Vor allem im Herbst lohnt sich ein kurzer Städtetrip. Denn besonders zu dieser Jahreszeit zaubern die bunten Bäume ein magisches Ambiente. Wir stellen euch drei Städte vor, die absolute Indian Summer Vibes versprechen. 1. Lugano, Schweiz Der italienische Charme der Stadt Lugano überzeugt nicht nur im Sommer. Denn die zahlreichen Laubbäume an der Promenade des Lago Maggiore bieten vor allem im Herbst einen traumhaften Anblick. Zudem ist hier das Herbstfest im Oktober ein absoluter Touristenmagnet. 2. Salzburg, Österreich Die wunderschöne Stadt Salzburg solltet ihr euch im Herbst auf keinen Fall entgehen lassen. Denn zu dieser Jahreszeit findet die traditionelle Bauernherbstsaison statt, die mit zahlreichen Veranstaltungen lockt. 3. Frankfurt am Main Frankfurt ist eigentlich bekannt für seine vielen Wolkenkratzer, die absoluten Großstadtcharakter vermitteln. Doch im Herbst verwandelt sich die Metropole vor allem in den Parks und am Mainufer in ein buntes Herbstspektakel. 4. Frankfurt am Main